Ihre Reisekleidung. Hey, die zieht sich aus. Ach so, doch nicht. Hat die schnelle Nummer. Das ist besser. Machen wir. Das Buch vom Drachenblut. Schau, Mädchen. Auf dem Weg nach Kühnesheim. So, nochmal ein paar Münzen. Leer. Hat mer nix übrig gelassen. Stahlpfeil. Ich bin auf Reisen. Ihr übernehmt die Taverne, bis ich zurück bin. Ja, gute Reise. Pass auf, sie ist schon auf und davon. Die kannst gar nicht erwarten. Wir haben Zimmer und Essen. Auch Getränke. Das ist Ihr Problem, nicht meins. Und eures wohl auch nicht. Ja, Kumpel, jetzt schon. Also gut. Kühneshain liegt in diese Richtung. Wir können zusammenreisen oder uns trennen und dort treffen. Ganz wie ihr wollt. Sie möchte unbedingt einen Drachen umbringen. Beziehungsweise zuschauen. Der Arngeir. Warte mal, der wollte das Horn haben. Wenn wir schon da sind, dann schauen wir mal vorbei. Die Graubärte so treiben. Das war die Nummer mit dem Fahrrad. Was kommt denn da rein? Ich hab keinen Plan. Ach so, das war's. Ja, gut. Okay, Graubärte, wie schaut's denn aus? Wieder fleißig am Beten, schon, oder? Arngeir. Du, geh mal, darfst dich. Ah, ihr bringt mir das Horn von Jurgen Windrufer. Gut gemacht. Ihr habt nun alle Prüfungen bestanden. Folgt mir. Es ist Zeit, euch in aller Form als Drachenblut anzuerkennen. Pass auf, jetzt kriegen wir eine Anerkennung. Ihr seid bereit, das letzte Wort von Unerbittliche Macht zu lernen. Da, was so viel bedeutet wie Stoß. Wenn alle drei Wörter kombiniert werden, ist dieser Schrei viel mächtiger. Nutzt ihn weise. Nicht, dass sie zum Drachenblut machen. Meister Wulfgar wird nun sein Wissen über Da mit euch teilen. Drücken, die unerbittliche Macht. Aha. Empfange den Gruß der Graubärte. Drachenblut. Wir würden gern mit euch sprechen. Stellt euch zwischen uns und bereitet euch vor. Nur wenige können der entfesselten Stimme der Graubärte widerstehen. Aber ihr seid bereit. Uthgerd, beherrsch dich. Nicht, dass die durchdreht und die Graubärte zusammenschluckt. Mesnu Ismir. Ja, Mann, haben wir's jetzt. Da Maan. Da Rok. Ihr habt die Stimme der Graubärte gehört und es unbeschadet überstanden. Hoch Hrothgar steht euch nun offen. Pass auf, das haben wir abgeschlossen. Das war alles jetzt. Das war der ganze Zauber. Ja, Uthgerd. Ja, bitte, jo. Ja gut, Freunde, das war's schon. Ja, war's nix. Pass auf, bevor wir in die Pause hauen, kann man noch eine Aufgabe machen. Winterfeste. Waren wir schon mal. Löffel. Hab ich da. Wobei. Gleich ums Eck. Da fliegt das Drachenblut mal schnell vorbei. Manchmal denke ich, vielleicht bin ich ja dieses Drachenblut. Ja, Mann, nix denken. Immer schön den Himmel im Auge behalten, Reisender. Was sagt er? Da ist zu. Um die Zeit. Verzeiht. Hallo. Was kann ich an diesem wunderschönen Tag für euch tun? Der Quinling. Ein überglücklicher Elf. Geh lieber. Mit dem Bauch voller Met wäre mir wahrscheinlich viel wärmer und fröhlicher zu. Der Sternschnuppenhof, der ist zu. Komischerweise. Ach so, da lebt wie drin. Kumpel, geh weiter. Und dreh dich am besten nicht um. Nicht, dass er meine Schandtaten sieht. Pass auf, Lefi. Wo ist er? Ansonsten hat er noch was. Gold. Gold geht immer. Klimek, aha, ja was. Ah, schön euch. Das ist ein Aufstieg, was? Auf jeden Fall weiß ich es zu schätzen. Hier, nehmt diesen Lohn für eure Mühen. 1000 Gold, Respekt. Danke nochmal für die Lauferei. Alles in Ordnung? Pass auf, Kopfgeld. Der Drachenfriedhof. Wo war denn der? Der Kindesheim. Waren wir schon mal. Ja, dann sagen wir, schnupfen nur den Drachen weg. Babe, suchst du mich? Nein, da solltet ihr nicht hochgehen. Ein Drache! Er greift an! Er ist über die Stadt geflogen und auf dem alten Drachenhügel gelandet. Ich weiß nicht, was er dort oben macht, aber ich werde auch nicht darauf warten, es herauszufinden. Ja, Babe, geh heim. So, sie ist auch schon da. Kommt, wir müssen herausfinden, was da oben vor sich geht. Immer. Bin ein Kater der Taten. Ja, und sie? Herzinfarkt. Wir müssen ein Versteck finden. Wir müssen ein Versteck finden. Nein, müssen wir nik. Heb, geh hoam. Nerv nik. Kommen vielleicht zu spät. Der Drache, wo soll denn der hausen? Wo die annere hingummen? Der Drachenfriedhof, der befindt sich do drum. Aha, do drum flattert er. Der Flattermann. Do is nochmal Drache, geht do oba, do kumm ich uffi. Na gut, ich kumm uffi. So, is ja do rum. Hey, na los. Was? Sahloknir, sil gro dova ulza. Sagt er mit der plaudern oder was? Mit dem Raffer do. Achtung, Drache! Aldui turi, boantit fokria srikse jun krusik. Ge sahloknir karimir. Ful usai dova ki. Pass auf, das ist ein Drachengrab. Ihr kennt nicht einmal unsere Sprache, nicht wahr? Welche Anmaßung, dass ihr euch einen Dova nennt. Sahloknir. Krita jo. Ja, Mann, quatsch nik. Hier do. Die Sülze do. Glaubt ihr etwa, dass ich Angst vor euch habe? Pass auf. Der stürzt sich wahrscheinlich auf die andere, oder? Ich bin Sahloknir. Hört meine Stimme und verzweifelt. Wo ist der andere Depp? Erledigt. Nach Maß. Ihr Götter im Himmel. Wait, Moment. Jetzt muss ich schnupfen. Dann seid ihr also wirklich. Richtig, bin ein Drachenseelenschnupfer. So, was sagt Nittert? Bist du überzeugt? Ihr Götter, es stimmt, nicht wahr? Ihr seid wirklich ein Drachenblut. Ich schulde euch einige Antworten, nicht wahr? Nur zu. Was immer ihr wissen wollt, ich verheimliche euch nichts. Ich bin eines der letzten Mitglieder der Klingen. Vor langer Zeit waren die Klingen Drachentöter und wir dienten dem Drachenblut, dem größten Drachentöter. Seit 200 Jahren, seit dem letzten Drachenblutkaiser, suchen die Klingen nach einer Aufgabe. Nun, da die Drachen zurückkehren, liegt unsere Aufgabe wieder klar vor uns. Wir müssen sie aufhalten. Absolut gar nichts. Ich war ebenso überrascht wie ihr, diesen großen schwarzen Drachen hier vorzufinden. Wirklich? Wo? Interessant. Derselbe Drachen. Verdammt, wir stochern hier im Dunkeln. Wir müssen herausfinden, wer hinter all dem steckt. Genau. Heute kennt niemand mehr auch nur unseren Namen. Wir waren in ganz Tamriel als die Beschützer der Septim-Kaiser bekannt. Aber diese Zeiten sind schon lange vorbei. Seit 200 Jahren suchen wir nach dem nächsten Drachenblut, um es zu führen und zu schützen, wie wir es geschworen haben. Aber wir haben niemals eines gefunden. Bis heute. Zuerst müssen wir herausfinden, wer hinter den Drachen steckt. Die Thalmor sind unsere heißeste Spur. Wenn sie nicht selbst dahinter stecken, dann wissen sie zumindest, wer es tut. Die Fraktion, die den Aldmeri-Bund beherrscht. Die, die während des Großen Krieges vor 30 Jahren beinahe das Kaiserreich zerstört hätten. Es gibt keinen größeren Feind der Menschheit in Tamriel. Das Kaiserreich hat den letzten Krieg kaum überlebt. Die Thalmor haben nicht vor, den nächsten zu verlieren. Nichts Handfestes, noch nicht. Aber mein Gefühl sagt mir, dass es niemand sonst sein kann. Das Kaiserreich hatte Ulfric schon gefasst. Der Krieg war praktisch vorüber. Dann greift ein Drachen an, Ulfric entkommt und schon geht der Krieg wieder los. Und nun greifen die Drachen überall und jeden an. Himmelsrand ist geschwächt. Das Kaiserreich ist geschwächt. Wer außer den Thalmor hätte sonst etwas davon? Nichts Handfestes. Das Kaiserreich hat... Und nun greifen die Drachen. Wer außer den Thalmor hätte sonst... Vor dem großen Krieg unterstützten die Klingen das Kaiserreich gegen die Thalmor. Unser Großmeister hielt sie für die größte Bedrohung für Tamriel. Damals stimmte es. Vielleicht stimmt es immer noch. Also bekämpften wir sie im Verborgenen in ganz Tamriel. Wir dachten, mit ihnen hätten wir leichtes Spiel. Wir haben uns geirrt. Pass auf, gute Frau. Warte schon. Wir müssen herausfinden, ob die Thalmor hinter der Rückkehr der Drachen stehen. Das weiß ich noch nicht. Ich habe ein paar Ideen, aber ich brauche Zeit, um alles zu organisieren. Treffen wir uns in Flusswald. Wenn ich bei eurem Eintreffen noch nicht zurück bin, wartet auf mich. Ich brauche sicher nicht lange. Behaltet den Himmel im Auge. Die Dinge können nur noch schlimmer werden. Eine Klinge im Dunkeln. Abgeschlossen. Ja gut. Da verstatt mir die diplomatische Immunität. Und wir treffen die gute Frau in Flusswald. Aber bevor wir die treffen, machen wir eine Pause. Und die machen wir am geschicktesten. Wo gehen wir denn da hin? Nach Winterfeste, was sagt er dazu? Da kann man hinten nochmal vorbeischauen. Beim nächsten Mal. Bei der Winterfeste. Ach so. Die Stadt in Trümmern. Ich verkaufe so gut wie alles, wenn es sich für mich lohnt. Nein, mir verkaufst du nichts mehr. Vergesst das nicht, ja? Warte mal, der Bauern da. Juckt das einen? Juckt keinen, gell? Okay, Leute, dann würd ich sagen, wir machen eine Pause da drinnen. Und zwar da drinnen. Bei ihm da. Der Nelacar, der pennt da ein bissel. Okay, Leute, dann würd ich sagen, beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.